Es war einmal ein Mann namens Fritz. Fritz war ein normaler Mann, der in einem kleinen Dorf in Deutschland lebte. Aber er hatte etwas ganz Besonderes. Einen sprechenden Hund namens Max. Eines Tages ging Fritz mit Max im Park spazieren. Plötzlich sagte Max, Fritz, ich habe Hunger. Fritz war sehr überrascht und fragte, Max, kannst du sprechen? Max antwortete, ja, ich kann sprechen und ich habe Hunger. Fritz lachte und sagte, okay Max, wir gehen nach Hause und ich mache dir etwas zu essen. Sie gingen nach Hause und Fritz kochte eine Wurst für Max. Max war sehr glücklich und aß die Wurst schnell. Am nächsten Tag ging Fritz zur Arbeit und ließ Max zu Hause. Als er zurückkam, fand er das ganze Haus in einem Chaos. Er fragte Max, was ist passiert? Max antwortete, ich hatte Langeweile, also habe ich ein wenig gespielt. Fritz lachte und sagte, Max, du bist ein verrückter Hund. In der nächsten Woche gingen Fritz und Max in ein Restaurant. Fritz fragte Max, was möchtest du essen? Max antwortete, ich möchte eine Pizza. Die Leute im Restaurant waren sehr überrascht und lachten. Sie hatten noch nie einen sprechenden Hund gesehen. Eines Tages sah Fritz eine Anzeige in der Zeitung. Es war ein Wettbewerb für sprechende Tiere. Fritz sagte zu Max, Max, wir sollten an diesem Wettbewerb teilnehmen. Max war begeistert und sagte, ja, das klingt nach Spaß. Am Tag des Wettbewerbs waren viele Leute da. Es gab sprechende Katzen, Vögel und sogar eine sprechende Schlange. Aber als Max auf die Bühne kam und anfing zu sprechen, waren alle sehr überrascht. Sie hatten noch nie einen sprechenden Hund gesehen. Max sagte, hallo, mein Name ist Max und ich bin ein sprechender Hund. Ich liebe es zu spielen und Wurst zu essen. Und ich habe den besten Freund der Welt, Fritz. Die Leute lachten und klatschten. Am Ende des Wettbewerbs gewann Max den ersten Preis. Er war der beste sprechende Hund der Welt. Fritz war sehr stolz auf Max und sie feierten die ganze Nacht. Und so lebten Fritz und Max glücklich und zufrieden in ihrem kleinen Dorf in Deutschland. Und sie hatten immer etwas zu lachen, dank Max, dem sprechenden Hund.